Salut miteinander, ich bin der Roca und der Vega und der Didi und der Roca und der Vega und der Didi. Hallo! Hallo. Hallo, hallo. Ah, das ist gerade so ein Echo gegeben. Ja, super. Ihr habt jetzt Ja, Weihnachten und wir haben genau jetzt, wie wir es aufnehmen, noch nicht Weihnachten, aber wir tun so, als wäre Weihnachten. Okay? Ja, das Jingle kommt auch bells, fast. jingle bells, Nein, jingle wir haben gedacht, wir all the machen way. ein kleines Special, während die Didi im Hintergrund irgendwelche Scheiss, irgendwelche Ich habe gesagt, wir müssen Weihnachtslieder. ihn muten. Nein, passt schon. Passt schon. Eben, einmal im Jahr dürfen wir den Didi mal da machen. Ich habe das Gefühl, das ist sogar zu Vielleicht. viel. Hey, fick dich. Was ist das nicht? Weißt du, wenn es eines im Ich Jahr werde immer ist, unterdrückt, jeden Tag für Tag an Ketten. Ja, du bist ein Arme. Da ist die Tür, kannst gehen. Ciao. Eine schöne. Nein, da müssen wir mal reden. Also wir haben einfach allen schöne Weihnachten wollen wünschen und ein Merci eigentlich sagen, dass ihr unsere Videos immer schaut und so, für die, die es schauen. Wissen wir ja nicht. Das ist jetzt Nein, hart. es ist cool gewesen. Also, eben, wir haben ja dieses Jahr angefangen, die, die es wissen. Und wir haben jetzt eigentlich recht gute Zeit und haben auch vor, das noch weiterzuziehen. Und ja, merci für all die, die uns bis dahin unterstützen. Weißt du, wenn wir 100 Abos sind, gehen wir an die Börse und verkaufen den Scheiß. Ich glaube auch. Nein, Du weißt doch nicht mehr, nein, was aber das wär Börsen sicher sind. so. Aber das wäre so, Doch, so das sind ein die Ziel, lustigen würde ich doch Zahlen, die jeden sagen, Tag oder? auf und runter gehen. Ja, genau, die. Was hast du gesagt, Man Vega? kann Hast du nicht Geld verstanden? machen, wenn man's richtig macht. Ja, ich habe jetzt gerade gedacht, wenn wir schon von den 100 Abos reden, ich denke, das ist sicher ein Ziel, das wir uns angefasst haben, dass wir das, also ich denke sogar eher noch mehr, als wir mehr Ja, als 100 logisch, Abonnenten logisch. haben im nächsten Jahr. Logisch. Aber das ist sicher ein Meilenstein, wo wir dann vielleicht auch, je nachdem, vielleicht auch ein bisschen Special machen. Da sind wir auch im Überlegen gewesen. Und mal ein bisschen einen Rückblick machen. Wir mieten dann eine grosse Disco. Wir sind alle unsere Abonnenten herzlich eingeladen, um gratis sich besaufen. Also los nicht auf die Idee, wenn er so das Reis rauslässt. Ist gut. Sei es. geil. Wobei, so Sei. die Idee ist eigentlich klar, das wäre mal etwas Lustiges. Ja, schon. Aber nur Ich wenn glaub, er schon Ü18-Party wird das dann, hä? Ja, das wäre Da holen wir ein paar geile Stripperinnen und dann geht's los. Ja, Nesti Ich wäre glaub auch. dabei. Ja. Er kann gut Ja, tanzen. Nesti- Für den was, nächsten als müssen wir ein paar Stripper Typen oder was? anheuern. Grosser Ernesti hier so nebenbei. Ah, okay, ja, stimmt, von mir nicht. Der Fan. Ja, was wenn haben wir noch so vor? Wir haben noch vieles vor. Wir haben so viel vor, dass wir langsam nicht mehr nachkommen. Obwohl Ja, wir zu voll, wir dritten müssen sind. Wir müssen schon Listen machen. Oder ich habe gestern eine Liste gemacht, was wir alles eigentlich noch geplant haben. Sonst würden wir alles Beispiel, ja. vergessen. Und Das stimmt. nur schon das wegen Netzwerk, Ja, jetzt müssen wir wo wir grad da am Schauen sind wegen dem Wali. Also es haben sich bis jetzt schon hure viel gemeldet. Ja, und voll. Wir haben es witzigerweise- plötzlich auch entdeckt. Genau. Ja. Also vieles Was willst du entdeckt. Also aufs Mal kommen die Leute aus allen Löchern. Genau. Das wollte ich sagen. Einer nach dem anderen. Alle voll. wollen nur Es ist profitieren. cool, aber Alle dass sich wollen das jetzt auch ein profitieren. bisschen entwickelt. Was ist los? Wir sollten noch nicht so viel reinreden, Ja. das ist nicht so gut. Ja, weißt du, ich mutze noch ab und zu mal kurz rein und dann bin ich wieder weg. Du hast schon deine Zeit. Ja, das Also ist gut. warte. Weißt du, ich komme wie ein Blitz. Ich bin da und wieder weg. Dann gang ganz Ja, weg. Ein Blitz, du denkst Blitz und ist er ganz weg. Weißt du, ich bin ein Ah. Gewitter, ich komme immer wieder. Nein, eben zu dem Netzwerk. Nächstens werden wir uns noch einen Namen überlegen für das Ganze, weil eben es scheint sich etwas zu entwickeln. Also es sind wirklich ein paar Leute, die sich jetzt gemeldet haben, ein paar haben wir jetzt auch noch entdeckt, die noch könnten in Frage kommen. Ein Haufen haben zwar erst vor kurzem angefangen, die müssen wir noch ein bisschen im Auge behalten, aber das könnte ich eigentlich, ja, da könnte ich auch noch etwas Cooles entwickeln. Wir haben schon jenste Ideen auch, was wir noch könnten mit diesen Leuten alles so machen. Also, ich tue jetzt nicht alles erzählen, das wird sich dann in der nächsten Zeit zeigen, weil das sind erst auf Ideen. Das ist so, Und, ja. Aber wir müssen sowieso noch schauen, was aber genau, wie es überhaupt entwickelt. Und Genau, wie es wir auch also wir machen und ob wir irgendwie, weiß auch nicht, vorne oder so wollen machen oder also wir uns können austauschen, keine Ahnung. Das wird sich alles Vielleicht auch zeigen, echt aber eine das ist etwas Steam-Gruppe. am Tun. Auf jeden Fall, Ja, es das ist wär Das ist am Weihnachten. einfachsten. Genau. Ich hoffe, ihr bekommt alle genug viel Geschenke. Ja, voll. Schenkt Feiert nicht am schön. Didi. Feiert schön. Feiert nicht mit dem Didi. Ja, Der Rock geht Ich hoffe, es schneit viel. Und fuck Ja, you, das wär Didi. dann schön. Jetzt schenkt dem Didi nichts. Genau. Also, wenn wir es nicht mehr länger in die Länge ziehen. Ja, wir sind jetzt schon drüber, das geplant. Genau. Aber eben nochmal, merci, dass ihr bei uns immer die Videos schaut. Weiterhin auch liken und beteiligt, das ist mega cool. Und ja, merci vielmals, schöne Weihnachten. YOLO Swag. YOLO Swag. Ui! Ja, mit diesen Worten würde ich sagen, merci fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Schöne. So. Ein Schöne. Hast du münd oder münd? Wir mühen jetzt. Wir mühen. Oder wir müssen es eigentlich ab und zu auch, aber grundsätzlich immer mühen. Die haben mich vorher mega ausgelacht. Ja, Ja, das ist was denkst du von Graubünden? Ja, Also, du Leute. Wir lachen da die ganze Zeit. Mehrzahl, münd. Wir mühen. M-Ö. Wir münd. Wir müssen nachher gehen. Weil Wir du kannst nicht müssen mit U nachher sagen gehen. oder mit O. Wir müssen, Mund. Das stimmt nicht. Es gibt kein Mund. Oder E. Wir mühen. Mö. Das ist noch Ja, oder mit Zürich- E, ja. Deutsch. Münd. Das ist aber so ein bisschen Zürich-mäßig. Wie sagst du das, Vega? Sag's nochmal. Münd? Es ist so etwas zwischendrin. Wir müssen. Das kann ich gar nicht. Das ist Münd. Also können wir einen schaffen? Ja, können. Das Sagen ist du. scharf. Du darfst das gar nicht sagen, hey. Das Deutsch will niemand hören. Ey, mein Deutsch ist gleich Deutsch. Jetzt wirst du noch rassistisch. Jetzt fährt's richtig. Jetzt geht's erst all yeah. Sag doch mal, komm, jetzt sind wir in der Aufnahme. Sag doch allen, wie Nazi du bist. Komm, traust doch nicht. Zeig mal, wie fette Eier du hast. Nein, Ich komm, bin ey, immer noch mach kein das Nazi, richtig. aber ich lache immer noch den Rock aus. Machen Okay. wir's richtig. Es ist Weihnachtsfest. Ja, es ist Weihnachtsspecial. Wir müssen jetzt alles aneinander Nazi. Also, Rock, gehst mal, hä? Weihnachten. Okay, das ist jetzt auch nicht so lustig gewesen. Dann hast du nicht gecheckt. Ich habe nicht verstanden, Ja. was du gesagt hast. Du hast gar nichts zu sagen, irgendwie so. Aha, ja, das stimmt. Aber ich glaube, ich interessiere mich gerade mehr als ihr. Ja, das ist so. Also, ich bin, glaube ich, gleich viel Christ wie du. Das steht bei mir einfach. Nein, wir müssen dass nicht ich so Christin bin. Diskussionen anfangen. Oh nein, echt nicht. Nein, Religion lassen wir mal aus dem Channel draussen, würde ich jetzt mal sagen. Religion hat nichts mit dem zu tun. Es ist Das Weihnachten. kommt raus dazu. Und ob Genau. man es feiert oder nicht. Das Bist du schon aufnehmen? Nein, ich bin nicht. Ich habe nur vorher einfach so gezählt und gesagt, ich nehme ihn auf. Ich hab das gar nicht gehört, Mann! Komm mal oben runter von deinem Trip. Jetzt habe ich verstanden, Moslem statt aufnehmen. Voll verhört, Mann. Ja, bist du Moslem statt bist du am Aufnehmen. Einfach etwas, ey. Das ist nicht weil wir gut, das von der ist- Religion das am ist- Reden gewesen sind. Nein, jetzt aufhören jetzt. Psst, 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 Ja. psst. Eine durchatmen.